Die Gruppe der Straminobilen besteht aus eukaryotischen Lebewesen, die zwei unterschiedlich ausgebildete Geißeln besitzen. Die Gruppe umfasst überwiegend Organismen mit Photosynthese, zu ihnen zählen einige der wichtigsten photosynthetisch aktiven Arten der Erde. Die meisten Arten sind ein Zeller, mit den Braunalgen gehören jedoch auch stark differenzierte Meerseller dazu. Merkmale Die Straminobilen von Latt, Stramin und Pilus besitzen bewegliche Zellen, die üblicherweise zwei verschiedene Geißeln aufweisen. Eine vordere Flimmergeißel mit haarartigen dreiteiligen Mastigonomata in zwei gegenüberliegenden Reihen und meist auch eine hintere Schleppgeißel, die üblicherweise glatt ist. An der Kinetosumwurzel setzen vier Mikrotubuli an. Aufgrund der unterschiedlichen Geißeln spricht man auch von einer heterokonten Begeißelung. Bei manchen abgewandelten Gruppen, b. den Kieselalgen, werden diese begeißelten Schwärmer nicht mehr gebildet. Die Mitochondrien besitzen Christee. Die Straminobilen sind großteils photoautotroph. Die Eipilze haben die Fähigkeit zur Photosynthese sekundär wieder verloren. Herkunft Die Chloroplasten der Straminobiles stammen nicht wie bei den meisten anderen Algen aus der Endosymbiose mit Cyanobakterien, sondern wurden durch sekundäre Endosymbiose von Neukaryoten, wahrscheinlich Rotalgen, gewonnen. Dieser Entwicklungsschritt fand vermutlich vor etwa 1,2 Milliarden Jahren statt. Systematik Die Begriffe Heterokontar und Straminobiles wurden von verschiedenen Autoren für verschieden große Gruppen verwendet. Hier wird die Gruppe im Sinne von ADLUAR 2005 verwendet. Opalinata, Bicosuizida, Netzschleimpilze, Hyphochytrialis, Eipilze, Actinophride, Bolidonomas, Goldbraune Algen, Dictyochephytzee, Justigmatalis, Pelagophytzee, Feravemnophytzee, Pinguiochrysidalis, Raphidophytzee, Schizokladia, Synuralis, Gelbgrüne Algen, Braunalgen, Kieselalgen, Blastozystis ist geißellos, lebt anerobisch. Den Mitochondrien fehlen typische Enzymaktivitäten und Zytokome. Sie haben zwei oder mehr Zellkerne und können Krankheiten erregen.